Hallo Leute, heute wird ein super cooler Tag. In 3, 2, 1 und zum Wasser. Erstmal kurz noch trinken und naja, Mama meinte, ich sollte auch noch ein bisschen spielen, also habe ich das getan. Die hat dann die Tasche gepackt und ich sag's euch, hier hat's verdächtig nach Snackies gerochen. Naja, ich musste erstmal kurz nappen. Und dann guckt mal, wie schön ich das wieder mache. Ich durfte mir von meiner neuen Freundin, der Luna, ihr Geschirr ausleihen. Hat super funktioniert. Das wird Mama auch für mich holen. Naja, Mama und Papa wollten dann auch noch kurz was essen. Und dann hat mich Mama ins Sowas gesetzt. Was ist das?